Boston, in der Nähe vom Hafen. Jetzt Blick Richtung Downtown. Es ist Montag, der 5. Oktober 2009, kurz vor den 3. Nachmittag. Das Wetter ist leicht bewölkt. 20 Grad. Liebe Grüße aus Boston. Das Wetter ist leicht bewölkt. Das Wetter ist leicht bewölkt. Das Wetter ist leicht bewölkt. Das Wetter ist leicht bewölkt.